Kennen Sie das neue Wasserwechselset von JBL schon? Noch nie war Wasser wechseln und Wasser nachfüllen so einfach wie jetzt. Mit dem JBL Aqua In-Out System können Sie alles in wenigen Minuten ohne viel Mühe in einem Arbeitsgang durchführen. Kein Ansaugen, kein Wasserschleppen, kein Umstecken der Anschlüsse und keine unnötige Mehrarbeit. Mit dem neuen JBL Aqua In-Out Wasserwechselset können Sie ab sofort in nur einem Arbeitsgang den Boden Ihres Aquariums reinigen, einen Teil des Wassers absaugen und auch gleich nach nur einem Dreh wieder auffüllen. Und so geht's. Drehen Sie einen der beiden beiliegenden Adapter auf Ihren nächstgelegenen Wasseranschluss. Auf den Adapter passt nun die Wasserstrahlpumpe, die ein automatisches Ansaugen Ihres Aquarienwassers und das anschließende Auffüllen ermöglicht. Damit nichts spritzt, können Sie am Auslauf das beiliegende Schlauchstück aufsetzen. Am seitlichen Anschluss befestigen Sie den enthaltenen 8 Meter langen Schlauch, der zu Ihrem Aquarium führt. Dort setzen Sie auf dem Schlauch die Mulmglocke auf und hängen diese mit Hilfe des Clips sicher im Aquarium ein. Nun muss nicht mehr mühsam angesaugt, sondern einfach nur der Wasserhahn aufgedreht werden. Das strömende Wasser erzeugt einen Unterdruck, der Ihnen das Wasser automatisch ansaugt. Steht das Aquarium oberhalb des Wasseranschlusses, können Sie den Wasserhahn nun wieder schließen. Das Wasser fließt von alleine weiter. Wenn es schneller fließen soll oder das Gefälle vom Aquarium zum Ausguss nicht ausreicht, drehen Sie den Wasserhahn einfach etwas auf. Mit Hilfe der Mulmglocke reinigen Sie jetzt bequem und professionell den Bodengrund Ihres Aquariums. Erst mit Hilfe einer Mulmglocke kommen Sie an den Schmutz, der sich im Boden des Aquariums befindet und vom Filter nie erfasst werden kann. Sie müssen jetzt keine Wassereimer mehr schleppen oder aufpassen, dass der Eimer nicht überläuft. Das JBL Aqua In-Out Wasserwechselsystem befördert Ihr Wasser direkt vom Aquarium in den Ausguss. Sobald Sie die gewünschte Wassermenge abgesaugt haben, klipsen Sie die Mulmglocke wieder im Aquarium fest und drehen den Absperrhahn an der Wasserstrahlpumpe auf zu. Jetzt saugt die Pumpe nicht mehr an, sondern füllt Ihr Aquarium wieder auf. So einfach, sicher und ohne Wasserpanscherei kann der Wasserwechsel durchgeführt werden. Anschließen, aufdrehen, absaugen, umstellen und wieder auffüllen. Mit dem JBL Aqua In-Out Wasserwechselsystem kein Problem. Und sollten Sie bereits Schlauch und Mulmglocke besitzen, können Sie die Wasserstrahlpumpe einzeln nachkaufen. Auch wenn der Schlauch zu kurz ist, hilft Ihnen die 8 Meter Verlängerung von JBL Aqua In-Out weiter. Viel Spaß bei Ihrem nächsten Teilwasserwechsel mit dem JBL Aqua In-Out wünscht Ihnen Ihr JBL-Team.